flowing. Die Partner stehen sich gegenüber und der erste Schritt ist nur in der ersten Runde. Und zwar erkläre ich immer die Schritte der Frau. Wir setzen den rechten Fuß zur Seite. Jetzt machen wir einen Rock vorwärts mit rechts. Den rechten Fuß nach vorn, Gewicht wechseln, wieder zurück. Jetzt folgt ein Chassé nach rechts. Den rechten Fuß zur Seite, links ran, den rechten Fuß zur Seite. Jetzt kommt ein Rock mit einer Vierteldrehung. Wir drehen uns nach innen, machen den Rock vorwärts, Gewichtwechsel, wieder zurück und dabei nehmen wir unsere linke Hand und führen sie über die anderen Länder. Und wenn wir jetzt wieder zurückgehen, machen wir ein Shuffle vorwärts mit einer Vierteldrehung nach links, indem wir jetzt wieder offen dastehen. Und diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4 und 5, 6, 7, 8 und 1. Die nächsten 8 Schritte. Wir lassen uns so los, setzen die Innenbeine nach vorn und machen eine halbe Drehung. Ein Shuffle vorwärts mit dem Außenbein. Voran, vor. Die Frau macht jetzt eine ganze Drehung, indem sie den linken Fuß nach vorn setzt und sich bei dem Mann linksrum eindreht. Und die Hand kommt über der anderen Hand über ihn weg und ist hier nachher an der Seite. Und die andere Hand wird festgehalten. Und gleich, der Mann macht 2 Schritte vorwärts in der Zeit und zum Schluss machen wir einen Shuffle vorwärts mit dem Innenfuß. Voran, vor. Und bis dahin zeigen wir diese Schritte noch einmal. Das war jetzt der Ausgangspunkt. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Und der Mann macht nach der Drehung seine Hand hinten auf den Rücken. Und diese Schritte zeigen wir noch einmal. Und 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Und alles von vorne. Und 1, 2, 3, 4 und 5, 6, 7, 8 und 1. 2, 3, 4 und 5, 6, 7, 8 und 1. Die nächsten 8 Schritte. Die Frau macht jetzt eine Drehung rechts rum, indem sie den rechten Fuß absetzt und macht eine halbe Drehung und setzt den linken Fuß ab. Das Gewicht ist jetzt auf dem linken Fuß. Der Mann macht jetzt auch 2 Schritte, sodass wir uns wieder gegenüberstehen. Zuerst mit links und dann mit rechts. Jetzt stehen wir uns wieder gegenüber, fassen uns aber, bleiben nur hier an dieser Hand angefasst und machen einen Rock vorwärts, Gewichtswechsel wieder zurück und einen Rock nach hinten, Gewichtswechsel wieder zurück. Und wenn wir das Gewicht zurücknehmen, nehmen wir schon die andere Hand des Partners. Bis dahin zeigen wir diese Schritte noch einmal. Und 1, 2, 3, 4, 5, 6. Und jetzt macht die Frau eine Drehung mit einem Shuffle. Und zwar den rechten Fuß nach vorn, die Arme werden gehoben, links rumdrehen, den linken Fuß an den rechten Rand und den rechten Fuß wieder nach vorn, sodass wir uns beim Partner eingedreht haben. Und der Mann macht ein Shuffle auf der Stelle. So, diese Schritte zeigen wir jetzt noch einmal bis dahin. Und 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Und alles von vorn. Und 1, 2, 3, 4 und 5, 6, 7, 8 und 1. 2, 3, 4 und 5, 6, 7, 8 und 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 und 1. So, jetzt haben wir alle das Außenbein vorn. Jetzt machen wir einen Shuffle vorwärts mit dem Innenfuß. Voran, vor. Die Frau macht jetzt einen Shuffle mit einem
einer halben Drehung rechts rum. Wir heben unsere Arme und setzen den rechten Fuß ab, den linken Fuß rein und den rechten Fuß nach vorn. Und das Gewicht ist jetzt auf dem rechten Fuß. Und der Mann macht einen Shuffle auf der Stelle. Jetzt macht die Frau einen kleinen Rockback nach hinten, dann lassen wir die vorderen Hände los und der Mann macht in der Zeit, während wir den Rockback machen, 2 Schritte, indem er den rechten Fuß nach vorn setzt und eine halbe Linksdrehung macht. So, jetzt machen wir noch ein Chassé zusammen zur Ausgangsposition. Wir setzen den Fuß ab und jetzt kommt 1 und 2. Und diese letzten Schritte zeigen wir noch einmal. Und, okay, so war das richtig. Schaffe vorwärts und 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Und jetzt beginnt der Tanz wieder von vorn und das machen wir noch einmal. Und 1, 2, 3, 4 und 5, 6, 7, 8 und 1. 2, 3, 4 und 5, 6, 7, 8 und 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 und 1. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Und jetzt beginnt der Tanz wieder von vorn.